Mir ist schon, wenn ich etwas anfange, es muss dann irgendwie schnell ans Ziel kommen und eben da habe ich im letzten Video haben wir es auch davon gehabt, den Weg ein bisschen geniessen, darf ich noch lernen, dass ich wahrscheinlich nicht schneller am Ziel bin, wenn ich mich die ganze Zeit hetze. Und jetzt habe ich heute den Entschluss gefasst, mir alle Stunde 5 Minuten Pause gönnen. Und jetzt habe ich heute, es ist zwar jetzt nicht jede Stunde gegangen, aber ich bin jetzt heute alle Stunde 5 Minuten angehockt und habe 5 Minuten meine Augen zugemacht und kurz meditiert. Und da wollte ich beibehalten. Das wollte ich beibehalten, vor allem wenn ich daheim bin, dass ich gleich ein bisschen den Ausgleich habe. Ich bin jetzt zwar beim Anhocken dann gleich auch in meinen Gedanken gewesen, aber ich habe mir auch versucht, mal sagen, so, jetzt denke ich gar nichts, so, jetzt höre ich Musik und höre nur die Musik. Also ich habe dann auch angefangen, und es ist auch etwas, Meditieren ist auch etwas, wo ich in meinen Alltag integrieren. Und ich glaube, wenn ich das jetzt alle Stunde, 5 Minuten, habe ich dann schon müssen ausrechnen, oder? Natürlich. Das wären 10% Ruhe, die ich mir pro Tag gönne, obwohl ich 100% am Arbeiten bin, so, also 90% am Arbeiten. Und das tönt eigentlich noch gut. Und ja, das wollte ich mir beibehalten, gerade wenn ich jetzt einfach daheim bin. Beim Arbeiten weiss ich noch nicht, ob ich mir einfach die Zeit nehme und 5 Minuten die Augen zumache. Aber daheim wollte ich das jetzt machen.